Alexandra, frage die Karten, zeigen mir einen Weg. Schönen guten Morgen zusammen, ihr Lieben. Ich zeige euch heute wieder was ich morgen und am Sonntag für die Sternzeichen gemacht habe. Es soll ein kleiner Schicksalsimpuls sein oder ein kleiner Hinweis vom Schicksal. Und wir schauen jetzt fürs Kollektiv. Und genau diese Legung habe ich ab morgen für die ganzen Sternzeichen drin. So, heute fürs Kollektiv haben wir die Ausgangssituation. Da stehen die Finanzen unter einem guten Stern oder der Punkt ist finanzielles Glück. Hier ist der Segen. Dann haben wir die Herausforderung. Das sind schon zwei. Wir haben, wie können wir Segen und Herausforderungen in Einklang bringen. Schon mal schön. Wir brauchen aber leider noch eine Karte und eine Endbotschaft. Also, ich habe es gleich. So, seht ihr alles? Jawohl. Die letzte Karte, dann fange ich an. Die Legung ist in mehrere Richtungen zu deuten. Ihr wisst, fürs Kollektiv nehme ich diese Richtungen, die mir ins Auge stechen. Es kann einmal ein seelisches Anliegen sein, das sich hier klärt. Es kann ein Beziehungskonstrukt sein, das sich hier klärt oder auf den Weg macht. Und es kann etwas Finanzielles sein. Und es kann etwas sein, wo man Herzenswünsche umsetzt. So, wir haben hier zu Beginn leider mit dem langen Weg die Geduld, die Verzögerungen. Hier ist ein gutes Fundament, eine gute Ernte, aber wir haben dieses Prinzip dabei, dass es sich später auszahlt, dass wir ein bisschen längeren Atem brauchen, dass wir uns aber auch langfristig gute Ergebnisse erschaffen können. Hier ist es so, dass man ein bisschen Geduld braucht und dass man damit aber auch den Meilenstein schon wieder legt für die nächsten 1 bis 3 Jahre. Und da ist das finanzielle Fundament sehr gut oder mit Glück auch behaftet, auch wenn es hier Verzögerungen gibt. Die andere Sache ist ein seelischer Prozess. Etwas, was vielleicht viel Geduld gebraucht hat oder wo man mit sich gehadert hat oder längere Zeit auch mit rumgemacht hat, wird geklärt. Das ist so das Grundprinzip, das hier für die Ausgangsposition zu sehen ist. Dann haben wir hier den Segen. Das ist für ein Herzensprojekt, das er umsetzen kann. Das ist etwas, wo sich die Selbstständigen auf den Weg machen und irgendwo eine verbindliche, tolle Sache hinkriegen. Vielleicht auch etwas, was sie aus dem Herzen raus kreiert haben. Das ist aber auch eine Situation, da macht man wieder für die Liebe auf, da überwindet man Trennungen. Da geht es um Freundschaft, es geht um Liebe, es geht um Loyalität, es geht um das Zwischenmenschliche. Man hat wieder so ein bisschen Herzklopfen. Kann ja auch sein, man trifft jemanden, der das Herz berührt oder ja, es ist so, dass man wieder mal Herzklopfen kriegt.
Aber man kann ja auch tatsächlich mal die Seele baumeln lassen, sich so fühlen wie im Sommer, erblüht. Man ist nicht mehr in Distanz zu allem. Und man hat tatsächlich einen Glücksgriff, den man irgendwo landen könnte. Es kann ja im seelischen, im finanziellen Bereich sein, in der Liebe oder auch in Sachen mit Ämtern oder Behörden. Oder auch tatsächlich ein neuer Partner oder ein Glücksgefühl in der Liebe. So, was haben wir hier für Herausforderungen? Wir haben das Buch und wir haben den Schlüssel. Hier kann sein, dass man so ein bisschen aus der Komfortzone raus muss, um Erfolge zu kriegen, um sich sicher zu fühlen. Es ist eine neue Phase. Man hat vielleicht eine neue Möglichkeit, Wissen umzusetzen oder das Gefühl, dass man nicht alles weiß, was man braucht oder dass da noch viel zu lernen ist. Buchführung könnte ein Thema sein, zum Beispiel jetzt bei den Finanzen. Man glaubt vielleicht auch nicht so richtig an Erfolge, weil man sie noch nicht richtig sieht. Auch das kann herausfordernd sein oder auch die Zeit, die es dauert, das immer wieder Neue dazulernen. Hier muss man auch Grenzen erweitern, denn im Wohnzimmer haben wir unsere absolute Komfortzone. Da ist nur das, was uns selbst umgibt und unsere Liebsten. Da ist auch das Problem, dass man sich vielleicht gerne wieder abschottet oder tatsächlich für sich selbst irgendwas austrägt. Das psychische Wohlbefinden könnte hier auch so sein, dass man denkt, das kann ja hier als Ausgangsposition nie gut werden oder zu einer neuen Erfahrung werden. Aber man muss hier wirklich auch aus dieser Komfortzone, die man um sich herum aufgebaut hat, mal raus und das könnte die Challenge sein. So, dann haben wir hier, was verbindet Segen und Herausforderungen. Wir haben hier das Beziehungsthema, wir haben Verbindlichkeiten. An sich auch ist es die Karte im Prinzip wie der Ring im Lenormand. Vielleicht auch Kreisläufe, so, ne? Ein neuer Kreislauf beginnt, etwas bahnt sich an, was verbindlich wirkt. Und es ist hier so, dass man das Glück in der Situation erkennen soll. Die emotionale Fülle, die auch sehr wichtig ist und dass man verbindlich an den Erfolg glaubt und in kleineren Schritten auch schon die Ernte sieht. Ne? Es kann jetzt auf dem emotionalen Bereich sein, als emotionale Erfüllung. Es kann auf dem finanziellen Bereich ein Erfolg sein. Und es kann ein Erfolg sein, wo man auch Schattenthemen miteinander verbindet. Oder auch, ich habe sehr viel Seelensachen dabei, ne, wo man wieder zurück zu seiner Intuition kehrt, wo man an das Glück glaubt, an die erfüllenden Momente oder an die schönen Momente der Beziehungen oder der Verbindlichkeiten. Man kann es auf viele Bereiche brechen hier. Auch für die Selbstständigen sieht man, dass hier neue Aufträge kommen. Aber man sieht auch, dass es viel um die Dinge geht, die man mit dem Herzen macht. So, als Endkarte haben wir dann den Papagei mit der Kommunikation. Und da ist es so, dass das Leben viele Wege kennt, dass man sich öffnet, dass man sich anguckt, was möchte besprochen werden. Hier ist ja mit dem Buch auch viel, was man vielleicht zurückhält oder mit sich selbst austragt. Und hier ist es schon so, sich dieses Öffnen und nach außen damit gehen. Der Papagei bringt auf jeden Fall wieder Farbe ins Leben. Er bringt die Botschaft, dass man fruchtbaren Austausch bekommt, positive Kontakte und neues Wissen. Wissen, das Türen öffnet. Hier ist vieles Wissen auch in einem selber, das vielleicht langsam an die Oberfläche kommt, weil man sich nicht mehr begrenzt oder aus dem Mangel heraus handelt. Und es geht darum, und das ist eben mit der Komfortzone die Herausforderung, dass wir einfach mal probieren, alltägliche Dinge grundsätzlich anders zu beginnen oder zu gestalten. Hier kann man vielleicht auch mal wieder herzhaft über sich selbst lachen.
Farbe ins Leben bringen. Man will uns hören, man ist wichtig und man hat einfach dieses Gefühl von, ich bin gern gesehen, ich habe einen fröhlichen Austausch oder wenn ich mich zeige, kommt auch was zurück. Also die Farben der Seele beginnen wieder zu leuchten. Ihr Lieben, ich finde es sehr interessant. Ich habe es für mich auch mehrmals selbst ausprobiert, mal für die Woche, mal für den Tag, mal einfach so. Und ich finde es mit wenigen Karten doch sehr aussagekräftig. Ihr könnt mir gerne unten drunter schreiben, wie ihr es findet. Oder auch am Montag, wie ihr die Sternzeichenimpulse so empfunden habt. Und dann schaue ich, ob ich das öfter mal mache oder nicht. Ne? Kommt immer auch auf eure Resonanz an. Ich wünsche euch ein schönes Wochenende. Ich drücke euch bis bald.